Schnarchen raubt dir und deinem Partner den Schlaf? Hier sind die besten Tipps, um das Problem endlich zu lösen. Schnarchen entsteht oft durch verengte Atemwege oder eine falsche Schlafposition. Aber das muss nicht sein. Ein Trick: Schlaf auf der Seite statt auf dem Rücken. Und probier Nasenpflaster oder spezielle Kissen aus. Auch ein Luftbefeuchter oder weniger Alkohol vor dem Schlafen können helfen. Kleine Änderungen, große Wirkung. Kennst du jemanden, der schnarcht? Markiere sie und folge mir für mehr Schlaftipps.